Godrano, Prägung Das haben wir jetzt davon. Muttern hat dir gesagt, sei leise, das macht man nicht. Vatern hat dir brüllt, nun komm doch und bummel nicht. Oma hat dir gesagt, du hast Pickel, dich wollen sie nicht. Der Lehrer hat dir gesagt, du musst stille sitzen, sonst wirst du nicht. Und wir haben sie globt, globen's immer noch. Och.